Wenn ein Mensch mehr gerne levelt, guck dir mal die an. Zeig mal her. Ja, ja, guck mal die Mütze an, die ich heute trage. Guck mal, ich hab alles da. Original, Marcella bin ich. Zeig her, warte. Ich bin der Originale. Guck mich an, Fortnite, Huhnsohn. Piss dich! Ich bin der echte. Big Mac, bann den weg! Guck mich an. Sag mal ganz ehrlich, zum Verwechseln ähnlich. Hä? Was?